Wie viele Fahrt wieder möchtest du denn? Plündern Das ging Geld bei Achso, das dauert seine Zeit Okay Das Spiel macht schon Spaß, ja das muss ich sagen So doll wie ich Ubisoft auch hasse, es macht Spaß Bruna 33 WTF Fabine, das sollte genügen Jetzt weg hier, bevor die Wachen kommen Ey! Oder war noch 100 drin Ich soll mal in Ruhe ein Ich hoffe der hat noch ordentlich Geld dabei Da hinten ist übrigens noch einer, sehe ich gerade Ich glaube man kann bis, nein ich glaube hier hat man dann direkt 500 am Ende 12 12 So, da hat der Band hier Tier 7 Ne neune Schnell Ezio, je eher wir beim Doktor waren, desto eher können wir schlafen Und andere erst Und andere erst Komme junger Mann Boah, ist doch schnell Boah, ist doch schnell Heilige Madonna Was kann man nicht beweisen? Hier drüben Bruder Marke? Was stimmt nicht mit diesem Volk? Lol Du musst spät dran sein Und sieh sehr schön Warte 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 Vielen Dank. LOL Okay Ups Alter Fick die Hände Mach so weiter und du verblutest bevor wir beim Doktor sind Okay, immer ein bisschen sprinten beim Springen Schade anscheinend nicht Die Steuerung muss ich mir auf jeden Fall noch angewöhnen Hm, die Brüder Auditore Warum bin ich nicht überrascht? Ihr seid ganz schön zugerichtet, junger Mann Es ist nichts, ehrlich Ihr müsst ihm helfen Das hübsche Gesicht ist alles, was er hat Das war's auch schon und jetzt verschwindet hier Grazie Und sieht der Arzt so beschissen aus Herrliche Nacht Allerdings Ich wünschte, sie wären alle so schön Doch, warte Sie sind's Wir sollten nach Hause ziehen Vater wird sich schon wundern, wo wir wohl bleiben Ja Ich bekäme lieber keine Standpauke Ein kleines Rennen, hm? Wohin? Äh Zum Dach dieser Kirche Okay Dann auf drei Uno Due Tres Der Kleine muss noch so viel lernen Komm, du Schildkröte So, jetzt geht's aber ab hier Ui Komm, du Schildkröte Äh, ich krieg dich Ey, das ist doch so ein Scheiß Der Kleine muss noch so viel lernen Ach, fick dich Wie soll ich denn das gewinnen Der Kleine muss noch so viel lernen Das hat so einen scheiß großen Vorsprung Komm, du Schildkröte Äh, ich war da schon drin Äh, das gibt's doch nicht Alla, wie ich das hasse Der Kleine muss noch so viel lernen Komm, du Schildkröte Loll Der Kleine muss noch so viel lernen Komm, du Schildkröte Jetzt gewinne ich aber hier Geht doch Alter Komm jetzt Hier entlang Wohin gehst du? Warte ab Hier る Wie - - - - - Danke.